Passt. Also, Musst du es holen? Ich bin gleichzeitig am Streamen und gleichzeitig am Bandicam aufnehmen. Das heisst, es könnte vielleicht ein bisschen laggen. Für die, die jetzt das Video sehen, ja, ich habe da in DayZ ein FV3S gefunden. Nicht da in der Fahr, Dani, fahr. Die Frage ist jetzt einfach, ey, wie weit komme ich mit dem, ohne dass mir jemand aus dem Fahrerhäuschen rausknallt? Weißt du, Wenn wo du, das oder? passiert, dann hasse ich dich für immer. Also Ja, ich weiß gar nicht, wo ich überhaupt muss durchfahren muss. Hey. Nicht davon, du musst es holen. Ja, tu mich lotsen, ich bin jetzt in Viborg. Alter, keine Ahnung, wo du da musst. Ja, aber habe ich mehr Ahnung? Ich bin noch nie. Ja, ah, der Gitter kommt auch gerade. Streamen. Ah, das ist wirklich geil, Mann, wenn das jetzt einfach mit DayZ noch mehr Autos wird geben. Das könnte so richtig lustig Ey, werden. was so viel? Scheiße. Viborg, Das ist südlich. glaub, beim NE, beim International Airfield. Ah, BNW, ja. Unten dran, ja. Hast du das Gold gehabt? Ah, da hinten. Shit, Mann. Ich finde das nie. Ja, also finden schon, aber Ist Ja. zu uns gekommen. Wie? Wo muss ich genau durchfahren? Das ist eine Schwierigkeit. Den Kompass kann ich natürlich nicht nutzen. Aber ich habe keine Anzeige, so irgendwie kaputt oder ganz oder irgendwas, was er Ja, das ist überhaupt aber ist. das. Nach Novi, weißt du wo? Ja, Also gehst du da nicht. Ungefähr. Ich weiß nicht genau, wie die Straßen sind dort. Also da. Hauptstraße entlang. Schon? Falls Kann ich du einfach nicht die Hauptstraße? rauf oder runter gehst. Okay. Ja, dann wird das Los, passen. Rocca! Mach schnell mir vor. Nein, ich warte noch schnell dir. Ich weiss noch nicht, wo wir müssen durch. Also warte mal. Ja, der Plan. Dann kommst du eigentlich schon an einer Kreuzung, dort einfach weiterfahren. Und in Cabanino links. Ah. Hast du gehört? Ah, du hast mit mir geredet. Ich meinte, du hast mit Didi geredet. Wohin Nein. muss ich? Ja, aber wenn du runterfährst, Ja. Viborg Hauptstraße, kommt eigentlich so eine Kreuzung. Dort Also ich einfach bin jetzt weiterfahren. seitlich Viborg raus, nicht runter. Also, warte, ich Nein, muss du noch schnell. musst zurück. Ah, fick, ich muss die Map nochmal neu anschauen. Ja. Wenn du Viborg siehst auf der Map, hast du es gerade offen? Ja. Da ist so ein T-Kreuzung. In Viborg muss ich dort Ja. runter? Und wieso runter? Nein, warum runter? Du hast ja Nach runter rechts. gesagt. Ja, ich hab gemeint, aber ob du schon unterwegs bist, Aha. aber rauf. Ja, ich gehe Richtung Dings, was heisst Cabanino oder so. Ja, genau. Easy. Cabanino. Ja, kommst du mal in die TSG da? Und nachher Richtung Stari. Und nachher in Novi. Und nachher bist du grad quer Rocca, durchs komm. Land. Zombies ist, kommen. Gorka. Rocca. Wir können nachher bist- weiter, wir müssen Jetzt muss ich zurück. grad schauen, wie wir müssen gehen. Warte noch schnell wieder. Gorka. Laufst bis Obsi, ja. Auf jeden Fall. Kork, ah, ich weiss. Ja, ich weiss ungefähr, wo dann im Fall, wenn ich sobald ich in Novi bin. Ah, wir können hier den Weg durch. Ja, ich kann eh Offroad fahren mit dem, das wäre komisch, wenn nicht. Doch, sicher. Wir können uns bei der Kreuzung treffen dort. So, was sagt ihr jetzt zu dem Zombies, hä? Hä, mit Luft, ja, Susan. Ja, es ist nicht sehr nah an der. Die eine ist nicht sehr nah an der Wand. Oh Mann, Ich was weiss. ist jetzt das? Einer ist für die Hauptstraße. Kennt den Weg vier. über. Dann müssen wir einen anderen Weg nehmen. Jetzt muss das Spital, Jetzt so genau. easy, Spital. Ey, Wo bist du, auf Novi oder auf Stari? Novi. Novi ist näher. Da Du musst jetzt erst durch Novi Da durch. kannst du hier nach links gehen. Ich glaube, ich bin im Fall jetzt schon zu Stari. Die Busstation, aber ich sehe keine Waffe. Ja, ich bin schon zu Stari. Warte doch schnell. Nein, Zombie. Was ist auf die Straße rauf? Hier ist so immer Häuschen dann. Fuck, das ist eine Wasserflasche, I need it. Jetzt fragt man das Ding. Ja, das ist easy Offroad mit dem Ding. Hey. Ja, aber das ist krass, Offroad. Das ist wirklich gleich schnell wie auf der Straße, mehr oder weniger. Also fast Jetzt gleich. blöd. Und die Zombies sind auch hässlich geworden. Okay, jetzt brauche ich wirklich schnell Hilfe. Ich blüte. Alter, was machst du? Ja, ich hab doch drei fucking Zombies bei mir. Ja, ist schon klar, wenn du in der Raufgehen, bist du. Ja, wenn ich da rauflaufe, bin ich langsam. Ui. Wenn du im Kreis segelst, regelst du das nicht? Hast du das Gefühl, dass sie Ich habe weg gerade meinen ersten Zombie erlebt. Bin stolz auf mich. Bravo, Guido. Was muss ich für eine Map downloaden? Chat? Ah, fuck, kommt schon wieder ein. Ja, super. Also ja, Tscherno. Lauf! Hey, bis ihr das geregelt habt, bin ich bei euch. Ja. Ah, schon klar. Stell mal. Von Stari. Ja, ich bin jetzt gerade da. Ja, easy, dann warten wir hier oben. Ich meine, vorher habe ich gesagt, ah, ich bin schon zu Novi. Ah, jetzt bin ich schon zu Stari. Warte jetzt Ich mal. habe immer noch das Gefühl, dass du da sagen Menschen tun, die starten, weil das echt nicht normal ist, dass du da Im fucking Norden da von Gorka sind wir. Hupen kann man nicht, hä, schade. Du Müssen wir schlecht. hier links. Soll ich mir das erste, was einbauen, wenn ich das Game mache? Okay, keine Ahnung. Kannst du dann irgendeine Waffe oder so für mich? Ah ja, haben wir. Zurückstecken. Dann können wir da schnell wegstecken. Wegen? Es gibt bei mir Horse Range, ich sehe nicht, in welche Richtung du laufst oder so. Bei mir rutschst du die ganze Zeit wie ein Behinderter um. Ja, das ist gut. Sind recht viele Spieler drauf eigentlich, ja? Ja, aber wir haben einen einzigen Grafik gesehen. Ihr habt zwei, auch ein paar Bambis gesehen. Ja, ein Bambis habe ich niedergeschlagen und bin davon gesehen. Vega, bist du Offroad auf der Straße? Ja, ein bisschen beides, aber ich sollte jetzt eigentlich auf der einen Straße Ja, fahren. Straße oder Feldweg? Ja, es ist so ein bisschen die Straße. Oder, warte jetzt mal. Habt ihr eine Stromleitung bei euch in der Nähe, in Grösse? Also, gröbere? Ja, so kleine. Kleine? Ja, das ist wahrscheinlich schon die. Die geht echt der Straße entlang. Die Frage, für was kann man mit Fire Extinguisher brauchen? Was? Ein Feuerlöscher? Eine Nahkampfwaffe? Da, wir Ich glaube, ich bin im Fall genau, ich fahre jetzt genau auf Gorka hin im Fall. Genau richtig. Wir müssen von da kommen. Ich bin von Novi Sobor in die Straße Richtung Norden und dann rechts Offroad, also... Das sollte ich eigentlich direkt auf Gorka kommen, oder? Was Das ist? Ah, fuck. Ich glaube, dort vorne ist es. Da bin ich schon zu weit. Gesehen und gehört. Ja. Wir sind voll in Gorka. Ja. Ja, ich muss nur den Wasserturm sehen, dann weiss ich, wo Gorka ist. Ist da vorne Ah, ich da? seh Ah, dich, ich seh dich. ja, ich bin rundherum gefahren, Rechts. genau. Ich bin rechts von Gorka, gell? Ich bin zu weit. Ja. Nein, du bist links von Gorka, du musst rechts fahren. Ach schon? Ich seh dich jetzt an der Straße entlang dort hinten. Rechts, rechts, rechts. Ah, das ist ein Wild. Ja. Ich meine, es ist jemand am Boden. Ah ja, da gesehen. Jetzt voll Alter, wie rechts. gut man dich sieht, ey. Aha. Also so Ah, weit nee. rechts, oder was? Ja, jetzt da, in die Richtung. Ah, da ist es wirklich, da bin ich richtig auf der richtigen Straße gewesen. So, schnell zu überfahren. Okay, nicht passiert. Ja. Der hat noch keine Hitbox, glaube ich. Ich glaube, ich bin bei Sonnenki. Okay. Aber es ist leider nur, glaube ich, wirklich nur zwei. Ja, so wie es kann vielleicht ein Dreiplätzer sein, aber maximal. Ich muss mal austesten. Also abholen wird nichts. Oh, bleib mal stehen! Oh! Ah! Ah, du bist Hallo. verdammt laut. Ja, es ist verdammt laut. Ich kann es so müssen abstellen. Achtung, er rutscht. Ah nein, falsche Doors. Nein! Bin Nein. Zwei Zombies, ich Schlecht. verrecke jetzt, glaub's. Wieso hast du keine Kleider mehr an? Was? Ich Mir hast kann du noch. keine Kleider an? Mir ist das T-Shirt. Ah, Ah, jetzt. doch, jetzt. Du bist mega am Rumglitschen. Rocca? Oh, du Also rutschst Platz? runter. Du rutschst runter. Ich rutsche bei mir, rutsche ich nicht. Nein, logisch, jetzt nicht. Ich hab die Tür aufgetan. Ja, du musst irgendwie hinten dran, kommst vielleicht eine Option über, aber ich glaube. Macht alles mal auf. Nein, ist nicht. Nein, es ist nur ein Zweiplätzer, effektiv. Ah, fuck. Schade. Jetzt steig mal aus und probier nochmal einsteigen. Kenn ich Ja, nein. Oder hast du nur einen? Was? Also hast du nur eine Auswahl zum Einsteigen? Oder jetzt mehrere? Ja, nur eine eigentlich. Schade. Ja, machst du mal vor, genau. Ja, keine Ahnung, was wir machen. Casimiro. Ja, ihr müsst jetzt einen anderen finden, am besten. Mit dem Ja. Auto. Ja, voll. Ah, warte kurz, Vega. Was? Lass mich kurz cruisen. Ja, das hast du schon gedacht. No Ja, aber Meter wir suchen zwei. andere Spots und dann holen wir mich Ja. hier wieder ab. Kannst du weg? Du kannst hinten dran wechseln. Ah. Hey, bei Du bist denen. mega am Rumfuchteln mit der Hand. Ich will jetzt niemand von euch überfahren eben. Was ist das? Ah, weg. Wirklich, Kann man mit ja. Shift auch mehr Gas geben? Ich glaub's, aber. Oh, aber es hat nicht so wirklich einen Effekt. Mach's einfach nicht kaputt, ey. Ja. Das ist schon geil, hey. Vor allem, es ist so ein komisches Feeling, wenn du einfach so viel schon DayZ gespielt hast und rumsäckelst. Und dann plötzlich einfach kannst du mit dem Auto rumfräsen. They see me rolling. Hey there. Riding Dirty. Hauptsache, du hast die Türen auf. Sicher, ist das weg. Dann schon. Was machst du mit deiner Hand da, Rocco? Nimm mal eine Waffe für dich oder so. Dann kann Hast du ich. schon aufgenommen, wie fährst? Du bist ja voll am Rumfuchteln. Das Was ist vorher los? schon so gewesen. Du hast schon aufgenommen, wie fährst, oder? Ja. Ah, voll geil. Das ist geil, ey. Der härteste Shit ever. Warte kurz, Das macht schon ich muss recht schnell, Spaß. Ja, dann gehen wir mal richtig. Ja, nein, wir sind immer noch Warte kurz, zwei. warte kurz, nur schnell ein Sekündchen. Das Dings nicht mehr. Hey man. Ich muss schnell was machen. Ah, mit der Option wäre nicht schlecht. Auf 12. Komm schnell alle Sachen auf. Ein Pitchen machen. Nicht quatschen. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Ich versuche, die richtige Taste zu treffen. Ah, genau. Er haut von mir ab. 7. Nein. Doch. So, Rocco, willst du auch noch zum Viertel anstehen? Ich wollte gerne fahren. Ja, der ist gekickt. Nee, Jetzt soll ganz gut raus. ich die mal rausschießen. Was, hä? Ich hab auch gedrückt, aber ist nicht gegangen. Ja. Jungs, wo sind wir jetzt? Gorka. Gorka, immer noch. Kommt aus Dings. Ausgang Gorka. Also, Welcher Weg die, blitzt die, weißt, genau. Was Ja, eben. Oh, was? Wir gehen weiter rauf. Ich gehe Ja. in den Wald rauf. Also ich bin weg. Ja. Nein. Ja, ich Nein, weiß wirklich nicht, bin weißt, was weg. reagiert und so. Ah, und tschüss. Schaut, wenn ihr klar kommt. Das ist gut. Es fährt sich Es auch komisch. wirklich aufs Auto geschossen. Ich will schauen, was passiert. Ich habe nichts gehört. Ja. Ich soll Nein, leise ich hab kicken. nur- langsam. Es geht im Fall. Nein, du bist mega schnell. Ich weiß schon, wie ich schnell von Viborg da gewesen. Ja, das stimmt. Das stimmt. Aber Lenkung ist auch wieder mal so. Ja, Ah, es ja. ist okay. Ja. Also, es ist voll okay. Aber gell, alt, ich habe es gar nicht gemerkt. Gell, alt musst du nicht drücken. Sie haben es automatisch, das ich Maussteuerung. hab's Maussteuerung. automatisch gedrückt. Ja, gell. Ja, ich Ja. auch. Echt das Ja, gar nicht gewollt. Ich weiß es aber selber gar nicht, aber das wäre noch witzig. Ja, ah, jetzt bist du. Ja, voll. Ey, da sehen wir so weit, Mann. Gell? Aber gehört, das ist nicht schon spät. Ja, gehört, du ist noch spät. Aber dafür hure heftig. Ja. Ja, das wird wahrscheinlich auch noch feinjustieren dann irgendwann. Wahrscheinlich, ja. Alle Ah, das Türen ist das offen. komisch zum Fahren. Ich habe es echt easy gefunden eigentlich. Ich würde schnell ein Swagger-Foto machen. Ach, schau dir das Baby an. Du musst so herstehen, weißt du? Dann musst du den Daumen rausheben. So, warte mal. Kann man das machen? Wer macht das mit? Komm, stell dich auch noch daneben. Ich kann auch ein Foto machen davon. Warte mal. So, Swaggers, Swaggers. Sieht geil aus, das Wetter. Jetzt Nice. machen wir schnell einen Screenshot. Das kannst du vielleicht als Thumbnail dann brauchen. Ja. Ja, habe ich schon. Ich habe komm, jenste sehr gemacht. gut. Und ich kann eh grad direkt Dings rausziehen. Fotos Das ist aus. Kompass. Was? Was ist kommt? Was? Ach, das heisst, Ah, ich muss gar nicht die Türen aufmachen, um können einsteigen. Ja, wie machen wir das? Da, Roka. Ja, ich bin am Streamen, ich sage nur das. Stimmt. Ich kann jetzt nicht hier die ganze Zeit warten. Ich habe ihn gefunden. Didi? Das Spaß, Didi. Das war meine Idee, gewesen, um das einzuspielen. Ja, letztes Mal schon. Ja, einer Didi, muss du hier darfst sie für bleiben. mich suchen. Ja, es ist so. Nein, Einer ich muss muss nicht das. bleiben. Und dann können die anderen go suchen. Ja, ich kann auch Bringen wir den aussteigen, zweiten Auto scheissegal. mit. Ja, ich bleib schon auf. Ficken Dann aber, tust du ficken einfach streamen. Dann gib mir aber. Was habe ich da für eine Waffe? Nein, es Das ist ist. für Muni. Hm? Gib mir Muni. Der Didi so Was hast du? Aha, was brauchst Punkt 357. du? Ja, die habe ich genau nicht dabei. Warte mal. Ich habe Garden Lime gebraucht, was ist das? Ah, Dünger. Ja. ACP 357er. Sonst kannst du meine Dings an, mein Makarov, ich habe zwei Magazine. Dann gib her. Wenn ich kann verteidigen, falls irgendeiner kommt. Wieso kann ich jetzt. Was? Ah, in Polana hat es auch, oder was? Ja. Ja, aber wieso kann ich jetzt nicht Polana? mehr? Nein, wieso kann ich jetzt nicht mehr fahren? What the fuck? Was ist los? Muss ich jetzt irgendwie etwas. Vielleicht, weil ich alles geöffnet habe. Ich muss die Motorhaube zumachen und das offen. Ja, Zum ist. Fahrersitz. Kann nicht fahren. Eben? Nein. Ernsthaft Das Auto echt jetzt? kaputt. Ernsthaft jetzt? Du bist jetzt nicht irgendwie reingefahren. Nein, ich bin ja angehalten hier. Also gar noch zurückgesetzt ein bisschen. Ich bin zurückgelaufen. What the Nein, fuck? vielleicht hat er keinen Tank mehr. Wir sehen es einfach Ich nicht. sehe es nicht, ja. Wer weiß. Nicht im Ernst, oder? Drück mal Tab, wenn du im Auto drin bist. Ja. Irgendeine Anzeige gibt. Da kommen wir nicht mehr rein. Ja, musst ein bisschen die Option suchen. Ah, jetzt da. Hä? Ah, jetzt. Tab geht nicht. Ja. Ja. Leider. Nein! Ernsthaft jetzt? Habe Das ich ist nicht vorher ein gesagt, wir haben Pech? Ich glaube, vielleicht ist das wirklich nur so begrenzt. Dass du Ja. einfach so ein bisschen kannst rumfräsen und dann hat sich's. Suchst du das auch noch? Ja, du. Bin ich gespannt, wo der Schräg. Guido ist. Mal kurz, gib dir Starthilfe. Das macht sogar Metallgeräusch. Jetzt müsste ich noch wissen, wie dass man das übersetzt. Lauft er jetzt? Ich weiß nicht. Nein, wenn schon, musst du so. Ich bin über Dorf gekommen. Das hat er abgecheckt. Nein, du bist nicht. Schon mit dem Schlagring. Nein, hab niemand. Also ich komm zu euch. Okay. Scheiße. Ich hasse dich!